Ja, die sind beide da oben drauf. Also, das ist hinten So, ab hast du bin noch ich zum Crew Schlägen und dort beigetreten. ist es. Ja, diese gut, diese gut. Da hat es noch etwas anderes. Da in diesem Baum müssen wir sie finden. Yeah, mach Eine a Donut. durchfliegen und ich Cool. Wow. Ist das so? Arschloch. Hast du meine Gucci-Karre angekratzt, du Hurensohn? Das ist doch irgendwelche. Was ist das? Pisser, Alter. Hey, wo bist denn du etwa auf der Map? Ganz bei dir in der Nähe. Also mir zeigt es zwar eins an, wie oben dran, aber ist nicht oben, das stimmt. Eins ist die Nähe vom Teleporter gewesen. Hey, willst du mich nicht anhauen da? Hey, da hat ja eine Kiste. Ja, nice, aber ich muss auch nicht mal drauf. Wow. Ja, komm, jetzt machen wir nicht schiessen, das ist noch weiter oben. Ich breche es wieder mal nicht schon. Ich Was glaub, ist denn das mal dort hinten für ein Sternchen? Ah, da sind die Rüebli. Das ist aber keine Insel schon, das ist mal die Stadt selber. Das ist gar keine Ah, Insel mehr. Das ist schon wieder Sprung. Festland. Ja, wenn von diesen Inseln überschwimmst. Ja. Hab ich ja gesagt. Scheiss Flatter. Mein Salami. Wieso Kann ich kann da noch ich das, ein Ah, da oben jetzt wieder. wieso habe ich das Anemoculus nicht gesehen? Das nervt. Jetzt kann ich wieder raufklettern. Finde ich nicht nice im Fall. So, gut. Hallo? Hallo, wer bist du denn? Hallo? Komme So. aus der Vergangenheit. Nicht Aus, aus der Zukunft. Ja, eben, ich kann es eben nicht so wollen sagen, drum. Weißt du was? Verpiss dich zurück in die Zukunft. Er ist voll getroffen, eben. Das klingt so, als würde man vom DeLorean reden. Ja. Ganz genau. So, und damit würde ich auch sagen, ein herzliches, Gucci-haftes Willkommen da bei The Crew 2 mit mir, dem Green Jay, und mit dabei haben wir noch den Smoker. Und ja, ihr seht da mein wunderschönes Gucci-Car. So, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang und so. Und, Gucci, Gucci, Gucci. Genau. Utschi, Gutschi. Und dann würde ich sagen, gehen wir doch gerade mal irgendwo so ein bisschen ein Rennen probifizieren, oder? Ja, schauen wir da mal kurz. Nein, ich muss nicht Start drücken, ich muss Touchpad drücken. Verdammt. Bin ich blöd? So, also, was haben wir denn so zu bieten da? Da hinten hat es noch. Ah nein, es hat ja. Ah, Steinhaufen zum kaputt hauen. Ja. Hä? Oh, ich kann Hä? wieder Witze. Aber müssen wir die Rennen einfach mehrmals machen, oder wie? Oh, jetzt Ja, bin am ich Anfang im bringt es noch nicht, dass du auf schwer und dann, also mittel Ah. und dann schwer machst. Das Ich Auto komme wird grad wahrscheinlich wieder. nicht stark. Aha. Okay. Ja gut, dann würde ich sagen, probifizieren wir mal etwas Neues aus, oder? Also neu für mich. Ich würde sagen, gehen wir go Bötli fahren. Ja. Easy, gehen wir go Bötli fahren. Also. Nicht Also, vergessen, dann, hä? Hinterher drücken da. Mit Ah ja, dem stimmt. Von Nicht, dass Anfang die an. Kinder Wirklich, kommen. das ist eigentlich voll nervig. Na, voll. Jetzt muss ich nur sehen, wo du hin bist. Bötli. Hört zu, Leute. Ich suche einen Fahrer. Wenn ihr was drauf habt im Wasser und in der Luft und hinterm Steuer, um Letzteres kümmern wir uns später, dann seid ihr vielleicht die Richtigen für mein Team. Unterbietet die angegebene Zeit und ihr seid dabei. Versagt und nun, ich bin sicher, jemand anderes springt für euch ein. Alexis Kendrick Racing gibt sich nur mit Siegern ab. Ich bin Alexis. Ich weiß das. Aha, okay. Eingebildet as fuck, aber ist okay. Three, two, one. Oh fuck. Man muss es erst dann alleine machen, ja. So. Okay. Ich habe das noch nicht ganz so draussen mit dem Boot, aber scheint lustig Nicht zu sein. stark in die Kurven falls, gell? Ja. Weil sonst trifft er so fett, also er bremst so im Wasser ab. So wie nach. Und falls immer Windschatten. Ja, wenn möglich. Ah, ich werde immerhin Dritter. Ist okay. Bravo, du hast den Job. Gehen wir irgendwo hin, wo wir weiter planen können. Voll cooler Sound. Ja, richtig nice. Dä, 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 dä. Heißt ich, okay, kannst du weitermachen, diese. Bist du nicht zu scheiße zum Fahren. Alles gut. Okay, Black Screen. Ah. Jetzt farbig Screen. So ein bisschen. Mit Blau und Grau und Schwarz. Ja, schön, schön. Das ist so. Das war gar so. nicht schlecht. Ah, okay. Ich Alles freue mich klar. schon Muss darauf, nicht mehr dich im dazu Team zu sagen. Es haben. hat schon gewechselt, super. Ein paar Kleinigkeiten musst du noch verbessern, aber das wird schon. Ich bring dir alles Wichtige bei. Die Arbeit wird hart, aber die Ergebnisse siehst du auf der Ciao. Straße, Hallo. auf den Wellen Wieder und in hier. der Luft. Ah, hallo. So, das ist The Pit. Hier bereiten sich die Pro Racer vor. Der Brett. Ab jetzt darfst Pit. du auch hier sein. Glückwunsch. Alles klar. Das ist Clarence Bishop, der Dritte. Er ist der amtierende Champ. Reinster Rennadel. Sein Vater und Großvater waren auch Champions. Was sein arrogantes Auftreten erklärt. Amtierender Champion Wenn heißt du aber gewinnst, wird er trotzdem darüber nur nicht der glücklich sein. Dritte. Clarence ist oldschool. Er findet, nichts sollte sich Das ist schon ändern. noch blöd. Ja. Viele sehen das Aber allerdings kommentiert, der anders. Kommentar von Kommentieren, der Kommentier, der Ich Kommentier, glaube, der wir Kommentar, brauchen der hier ein Kommentier. Gleichgewicht. Aber mach dir doch selbst ein Bild. Nur falls du dich wunderst. Im Shop wartet ein Power. Oh, Zauberbrudi, Servus, schreibt er. Was geht? Ist verdient. Und du wirst es. Den Rest davon kannst du Willkommen. später kaufen. Das nicht, Heißsporn. Noch nicht. Du musst zuerst ein paar Mal in den Kreis der Gewinner gelangen. Ja, okay. Ja, ich okay. Habe kapiert. Habe verstanden. Alles klar. Powerboat. Yay! Beim Regen nie wollen hier die hure Hex holen. Gratis Das kommt Fahrzeug. hure gut. Hey, Ja, hey, wenn hey, die du dort Kurve hinten. macht, Hey, lustig, hey ja. du, hey du, hey du, darf ich den Mercedes haben? Willst du mir vielleicht den Mercedes schenken? Bist du so lieb? Lueg mich doch mal an, ich sehe voll nett aus. Hallo, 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 darf ich den haben? Hallo, hallo, ich will den haben. Darf ich? Vielleicht nicht freiwillig, aber du willst ihn haben, oder? Hallo? Nein, ich komme nicht über. Gemein. Ja, dann nehme ich halt das Boot. Mein Boot heisst Alessandro. Cool, ich habe einen Kollegen, der Alessandro heisst. Ich kann mobben mit dem Video. Mein Boot heisst wie du, du Fotze. Machen wir da mal Probefahrt mit dem Bötli. Also ich meine, es gehört jetzt eh mir, aber ich würde gleich mal kurz. Das ist doch gemütlich. Oh, wieso plötzlich so dunkel? Aha. Das ist so der überkrasse Ultra-Speed, so okay, aber er fährt eigentlich schon schnell, so ohne das. Alles klar. Easy. Verlassen. So, alles klar, alles klar. Was es lebt das hier? Also ich habe jetzt da gerade ein bisschen mit der Steuerung rumgespielt, so um das alles mal herauszufinden. So, und jetzt machen wir da mal auswählen, diese Bot, meine Bot. No, Alter, im Season Pass hat's böses Boot. Der Blade Runner. Damn. Sieht geil aus. Ah. Ja, die zwei Du, sehen geil aus vom Season säckle Pass. doch, du Aff. Aber ist das einzige Leck vom mich ganzen doch. Game, wo es sich wirklich lohnt, wegen geil oder irgendwas. Ne, Ja, kommt halt drauf an, welche Geschmäcker. ne. Ja, aber der Blade Runner ist schon ein schönes Bötli. So. Sehr, sehr schönes. Ja. Nein. Nein, nein, nein. Ja, jetzt Erreiche aber, ja. Kult 400. Ah, Was weh. ist denn das, Bro? Ja, eben, wenn du den Rang Kult erreicht hast, das ist nach der Anfängerstufe. Aha. Du stehst von Level 1 bis Level 10.000 rauf. Und bis Level 1000 kommst du nach jeder 100 Ja, das jetzt Fahrzeug. kommt's gut, langsam dahinter. Das sind eben genau die, wo wenn... Du, der ist ab 400, oder? Mhm. Mit 400 Kult, dann kommst du über. Ja, jetzt bin ich gestorben. Okay. Ich bin jetzt gerade mal auf Kult 15, oder so, ja. Puh, das geht da so lang. Voll. Damn. Obwohl, es steigt schon recht schnell. Ich habe da ein paar Rennen gemacht. Machst ein paar Fotos und so, das steigt eigentlich recht schnell. Mit der verloren, oder? Ja, die Falls du's noch dumme nicht Kuh bemerkt bleibt hast, doch jetzt können wir tatsächlich Videos über die stehen. Live-App bearbeiten. Öffne einfach die Karte und du findest alle nötigen Tools. 19 neue Aktivitäten, Bringt uns das jede super. Menge Follower. Ja, mit dem erreiche ich nichts. Hä? Okay. Ah, Gut. jetzt Wort abgerügelt, nein. Ja, in dem Fall machen wir doch da mal das Rennen startifizieren, oder? Ja, lad. Was ist da los? So, wo ist denn das Rennen? Hallo. Ah, verdammt, ich verklick Hi, mich ich immer. hab ein bisschen gebastelt. Jetzt kannst du schnell Hab ich zwischen gesehen, zwei beliebigen 6 Kilometer. Fahrzeugtypen wechseln. Wer ist dein bester Mann? Ich. Ich natürlich, klar. Aha, super. So, aber. Ich gehe nicht wieder wiederbeleben, für dass du mir wieder kannst Tee machen, du. Ja, genau. Okay. Ah, da hinten. Also. Er ist schon wieder gestorben. Das finde ich geil. Ja. I can see you. Wie, genau so. Bist du auf dem Wasser? Ja, aber ich fahr wieder zurück. Ich teleportiere mich da gerade hinter dich. Aha, ja, dort bin ich vorher gewesen. Mach erst noch Teleport, geht viel schneller. Teleport zu diesem Ort, denn zu viel Sport ist einfach Mord. Nein. Ja, am Tag, wo es Teleporter gibt, wirst du sehen, wie fett der Mensch wird, weil es nicht mehr läuft. Irgendwie, ja. Niemand sagt was zu meiner guten Rhyme, ist eine Vierfach-Rhyme gewesen. Hallo, ich will ein Lob hören. Oh, bravo, bravo, Ja, siehst bravo. du, Wenn sehr ich könnte gut, klatschen, würde ich dankeschön. noch. Ah, Aber die sind gut, ich mag ihn du. Ich mag ihn du. Du gut. Ja, das hat jetzt gerade so eindringlich getönt. Hilfe, ich bin doch gut. Sagt niemand etwas. Wie geht der? Piep, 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 keiner hat mich lieb. Ich schwöre. Doch. Niemand So sind wir ja liebt den nicht. armen Jay. Event-Einladung von Schmocker. Muss ich die jetzt Aha. annehmen? Ja, du bist eben nie gefahren und ich bin nachher reingefahren, aber Ah, egal ja wie du gut, willst. dann nochmal raus, oder? Oder kann man da jetzt starten? Oder so? Ah nein, du hast abgebrochen, warte. Ah so, okay, warte, dann fahre ich nochmal zurück und ich fahre nochmal. Ja geil, mich hat's jetzt einfach reingetan. Warte, komm wieder raus. Nein, warte, bei mir ladet es auch etwas. Three, Ja, ich bin schon eins am Starten. One. Go. Aha, das heisst, wir fahren beide alleine. Oh fuck. Ah, ich habe wieder den Ding falsch gedrückt. Ja. Der Controller und nicht Knöpfe. Ha, ist ein bisschen komisch. Ich bin mich halt noch nicht daran gewöhnt, in so Spiel da auch mit Boot fahren. Warum du das jetzt lernen? Ja, sehr, jetzt Bootrennen lernen, sehr, das ist ja gut. Scheisse. Warum ist das so Stück? Ernsthaft. Habe ich den anderen jetzt rausgehauen? Ups, sorry. So. Nein, der Denn andere wir ist sind die coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City dusen. Yo, Motherfucker. Yeehaw! Der eine hat eine Schauspielertribüne verwünscht und ist einfach dort raufgefressen. Ich bin elektrifiziert. Cool. Bist du elektrifiziert? Oh, weniger Ja. cool. Nein! Ihr verdammte Hure Missgeburten, ich! Hab ich gerettet, aber hardcore. Du komm doch her, du willst mir Sehr gut. Bin ich gar nicht so ein schlechter Kapitän. Captain Jay am Start. Man nennt mich Captain Jay Grünbart. Yeah. Okay. Ja, Mann. Denn Grünbart war sein Name. Oh. Und hat so eine Bong als Hand, oder? Ja, Mann. Ein Bonghaken da. Das ist jetzt einmal geil. Da so ein hure gehörnter Dude ist der Chillig, Erste. Und ab ins Ziel. Nice one. Captain J! Ah, okay. Es tut nicht einmal etwas versuchen. Nein, musst du hingern und musst ihn holen. Ta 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 ta. Ist das dort, wo eine Kiste zu ist? Ah, Ruinenwächter. Ich lasse da Seele gemütlich Ein rein, ne? Ruinenwächter habe ich jetzt gerade gehauen. Vorhin. Chillig, chillig, wo ist Beute? Jetzt da Da wieder hinten Ruhe, oder zeigt's Beute. Ah, Möhre. dort, Beute. Was? Ich würde gerne reinkommen, bevor. Ah, die Beute wurde. Aha, okay. Alles klar. Wurde an der Hauptquartier geschickt. Okay, ja gut. Kann man ja machen, oder? Ja, dann musst du nachher einfach, wenn du deine Sachen anschaust, noch machen in Lager. Okay, Sonst zeigst du es nicht an. okay. Schmucker! Ja, die sind nicht stark. Gut. Also ich sage jetzt mal nicht, gehen wir schauen, wie weit man kann rausfahren kann. Ich glaube, bei dem Spiel kann das den ganzen Tag gehen. Ich glaube, das Meer ist sehr weit, weil es hat ein paar Rennen, die sehr weit raus sind. Ja, war lustig. Was passiert, wenn ich aufs Land rausgehe? Hui! Du kannst mit dem R-Knopf aufs Auto wechseln, wenn du willst, oder bleibst halt Boot und bleibst stecken. Oder du respawnen. Okay. Jay mag ich stehen bleiben. Mit welchem R-Knopf? L1, R1. Aha, so. Steht unten sogar irgendwie. Ganz. Ah, ups. Zurück zur Strecke. So, gut. Dödele, dödele, Captain J! Da, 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 da. Komm schon, noch ein Stück, noch ein Stück. Ja, Mann, wieder ins Wasser geschafft, geil. Nein, ich bin da gerade da angeblieben. Ja, es ist halt nicht jeder ein Captain J, Bro. Kann ich dich irgendwie retten? Nö. Nicht. Okay. Wie lange Hi. kann man eigentlich in der Luft hängen bleiben? Was? Wie lange kann man eigentlich in der Luft hängen bleiben? In der Luft hängen Guck mal, da ist bleiben? Boot. Los, versenken wir's. Ja. Und dann Tüle, tü, tüle, oh. Oh, der mag ich da rauf. Scheisse. So, easy. Also, dann schauen wir, was wir als nächstes können machen. Ich glaube, ich gehe jetzt mal noch austesten da wegen dem Flugi Flug Flug. Das habe ich auch noch nicht gemacht. So, also. Und dann da das Offroad habe ich auch noch nicht gemacht. Aber zuerst mal Flugi. Das ist gut. Du, der hockt immer diese noch ist so okay. gechillt da. Und ich stehe schon fast hinter ihm. Mal schauen, welcher Vollidiot jetzt echt blöd genug ist, um mir ins Flugzeug zu geben. Ja, ich will ja auch mal noch im echten Leben den Pilotenschein machen. Mal schauen, wie das rauskommt. Ah, das ist ein Hellebartenträger. Also ich würde nicht mit dir einsteigen, glaube ich. Ja, ich glaube, ich auch nicht. Mit mir. Aber mir bleibt leider nichts anderes übrig. Du, Willkommen in der Community der Freestyler. Ich bin Hey Sophie Sally! und ich Du trete bist gegen der dich an. dumme Siech, der mir ein Hier Flugzeug geht's will vor geben. allem um Spaß. Die dumme Siechin, mir egal. So. Bleiben wir Wenn du rein politisch willst, kein korrekt, Problem. oder? Schnapp dir den Flieger, arbeite die Tricks auf der Liste in der richtigen Reihenfolge ab und greif dir dabei eine Kotztüte. Was? Benutze Kotztüte? sie und du verlierst. Überbiete meine Punktzahl und du bist drin. Was ich Ja, wirklich wirklich drauf habe, schön. zeige ich dir später. Jetzt bist du dran. Wenn du meinst. Three, Oh was? Keine Vorbereitungszeit, okay. One. Jetzt eine Rolle. Zieh den Flieger gerade und wähle links oder rechts. Ach Bewege so. den Knüppel in diese Richtung, bis die Ah. Rolle abgeschlossen ist. Ja, bist du richtig Oh, Twalins easy. Ruine? Mhm. Wow! Ja. Da geht's gerade runter. Ich bin gleich runtergefullert. Was habe ich denn hier? Ich gehe jetzt schnell heilen und dann gehe Eine ich schnell vollständige auf die Drehung. Habe ich doch schon. Und dann, wenn ich dann dort bin, Ja, gehe ich guckst schnell. du. Zeit für einen Luftdrift. Drücke das Mit. linke oder rechte Ruder lange Upsi, genug pupsi durch und du und so. kriegst den Dreh raus. Hey, Pupsi, Kupsi, Tupsi, Was? Schnupsi. Okay. Bundi, Bundi, willst du aus? Ach so. Ja, jetzt tut Cool. Es ist so finster drin, wieso ist jetzt aufs Mal so verdammt dunkel? Ja, weil es draussen dunkel ist geworden. Der Messerflug hat's in sich. Richte dein Flugzeug Ja, mit einem Flügel nach du hast unten eine aus, dann schaffst du's. Antwort wählen, das Dummes ist Fragen, dumme das Antwort, gell? Ja, dumme Ja, Antwort das ist ist nicht unten. und eine dumme So. Frage auch nicht. Also, das ist Tatsache. Weil es auch Tag dunkel wird. Ah, jetzt. Heute ist wieder ein Tag, wo ich irgendwie am Dursten bin. Frage mich warum. Ah, so. Keine Ahnung. Okay. Versuche ein Looping. Zieh den Knüppel nach hinten, bis du 360 Grad geschafft hast. Ja, machen wir doch. Also, Das ist ja wo wir voll da easy, das ist das, was ich in GTA die ganze Zeit mache. Ja, die Steuerung ist genau die gleiche. Ich schwöre. Jetzt der Tiefflug. Rate mal, was das bedeutet. Ja, Pass jedenfalls habe auf, dass du die versteht. Baumwipfel nur streichelst. Sonst kriegst du einen Crashkurs im Auf dem Kopf landen. Sturzflug. Ah, weiter aber. Ey, wirklich. Okay. Das war echt super. Guter Flug. Ja. Okay, Easy, geh zu ist ja meinem nicht so, Partner dass ich Emmett fast an über der den Bahn. Boden Dann können kratze wir die oder Sache so. wirklich ins Rollen bringen. Voll easy. Ja, jo. Hey, also ich habe jetzt wirklich gedacht, dass das geht schiefer. Ist jetzt recht gut gelaufen so. Piloten Jay. Ja. Ich bin Emmett. Und Hallo, du musst Emmett. das neue Talent sein, das Sophia erwähnt hat. Mal sehen, ob sie sich mit Leuten so gut auskennt wie mit Flugzeugen. Und mit Autos. Und mit... Ach, egal. Du verstehst das schon. Nun, Voll, ich Worum es hier an verstehe. Schenkst du mir diesem jetzt dein Ort geht? Flugzeug? Das ist schwer zu beschreiben. Siehst du die Leute? Ja. Sie sind hart, sie arbeiten hart Okay. und kommen irgendwie klar. Sie sind Solange hart. du Okay, das nicht alles klar. verinnerlicht hast, gehörst du nicht hierher. Aber hey, Sophia bürgt für dich. Also musst du gut sein. Sie und ich haben übrigens etwas Oh, für dich ein unten Boot. im Laden. Da hinten. Da kannst du dir neue Maschinen abholen, wenn du sie verdient hast. Aber wenn man sie für lau bekommt, sollte man lächeln. Vergiss nur nicht zu lächeln, wenn sie dich da oben fertig macht. In der Zwischenzeit solltest du rausfinden, was du tun willst. Oh. Es gibt keine Regeln, Ich außer habe gib dein hübsche Bestes Boot und hab gesehen. Spaß. Ich hoffe, du befolgst sie. Sehr hübsche Boot. Neues Disziplin Aerobatics. Okay. Alter, da hat's ja geile Shit, Mann. Demolition Derby. Oh, damn it. Diese meine Gratis-Fahrzeug. Monster Truck. Oh mein Gott, ihr werdet Spaß haben. So zeigst du mir den Fritz. RFT. Das ist eigentlich das erste Auto, das ich mir gekauft habe überhaupt im Game. Wehe, wenn er. Auf der, losgelassen wird. Also, lasst Green Jay mit dem Monster Truck auf die Welt los, das kommt schon gut. Ja. Ah, wie kriege ich jetzt hier? Alter, what the fuck, was ist denn das GB für ein Flugzeug, Mann? The fuck? Strange, Alter. Ey, guckst du, da ist eine aus Schweiz. Ja, siehst du, wir gute Flieger. Na. Ich habe gemeint, in letzter Zeit stürzt sich ein bisschen oft ab. No, wir jetzt bekommen noch bessere Flieger, Brudi. Okay, erhalte meine gratis Fahrzeug. Okay, diese gut. Weißt du Nochmal was? 20 Follower neue kriegt man ganz Aktivitäten. leicht. Sehr Du musst gut. nur coole Sachen zeigen. Unter Brücken durchfliegen, driften oder Riesensprünge machen. Je mehr du davon aneinander reißt, desto mehr Follower kommen. Ja. Okay. Ist gut, diese. Und dann haben wir da noch Offroad-Prüfung, ne? Diese muss ich auch noch machen. Spielisieren. Denn dieser Offroad, den ich meine, der braucht gute Fahrzeug. Ha. Hallo, Hola! Hallo. bin ich wieder da? Okay, WB. Wade Palmer. Vielleicht kennst du mich. Das ist meine Show. Mit vollem Ranzen Ich suche nach jemandem, der abseits der gesteckten Pfade fährt. Ich leih dir einen Wagen. Mal sehen, ob du es drauf hast. Du hast Voll lieb, er leiht mir einen Wagen, nachher schenkt er mir sicher einen. Gewinnst du, behältst du das Auto und nimmst an ein paar echten Rennen teil. Cool. Wenn nicht, dann bekomme ich ihn zurück. Und leb wohl. Aber du verlierst doch nicht, oder? Doch, ich verliere. Ich meine, nein, ich verliere nicht. Natürlich nicht. Etwas. Ich vermisse die Talkshows am Nachmittag. Die gaben mir immer das Gefühl, dass es noch beklopptere Menschen gibt als mich. Für das gibt's immer noch RTL. Ja. Echt, dort senden sie immer noch aus. Ich schaue seit Anfangsjahr kein Fernsehen mehr. Ja, ich schaue schon seit etwa 3 Jahren kein Fernsehen mehr. Echt? Ist mir Ja, zu sind dumm, so herrlich. zu viel Werbung. Ja, nicht zu viel Werbung, sonst zu viel Mist, wo sich die Menschheit darüber aufregt, gewisse Sachen, die man nicht ändern kann, müssen wir nicht schauen, oder muss man nicht darüber. Hat keinen Wert. Ja, das ist so. Und wenn ich im Internet unterwegs bin, kann ich wenigstens selber entscheiden, was für einen Scheiß ich mir will reinziehen. Dann bin ich selber schuld. Ah, schau jetzt schon, nimm dir ein Beispiel. Wenn ihr mich lieben würdet, ständen jetzt mit Brötchen und Kaffee auf meinem Tisch. Leute, Leute, Leute. Ich lache morgen nach der Tour, wenn ich noch etwas zu lachen habe. Okay, ja, nimm's doch einfach mit, dann hast du wieder etwas zu lachen, wenn du sonst nichts zu lachen hast über den Tag. Genau. Ah, dort unten kommt schon das Ja, Zeug. sag ich ja. Cool. So ein Lachdepot. Yeehaw! So. Hey, Kollege! Hui! Schnell! Ich mag Offroad, das ist geil. Ich halte dich. Und bist du jetzt Dalvins Ruinen, oder Walins Ruinen? Nein, Walins. Ja, so ähnlich. Was? Dalvin. Ja, um Ja, mich ist herum klar. hat es gerade so Hausruinen gehabt und so. Sorry, habe mich gerade angesprochen gefühlt. So. Nicht schlecht, nicht schlecht. Absolut kein Du Thema. und ich, wir müssen über deine Zukunft plaudern. Komm, das Basecamp und dein neues Auto warten. Gut, da ist etwas. Was, das Basecamp wartet? Hä? Basecamp oder Spacecamp? Darf ich ins Spacecamp? Wo bin ich dabei? Chillig. Wenn ich snooze, Ab in den Weltraum! Jay und Smoker auf grosser Reise. Dann bringen wir so, wenn wir dann endlich mal im Weltraum angelangt sind, das Video raus. Völlig schwerelos. Schwo, was hast du gemeint? Ups. Benny ist wieder am Snoozen. Aha. Mhm. Sehr Ah, gut. du. Sieh einer an. Du hast es geschafft. Jetzt Er bist ist, du dabei. Wo ist er auch gewesen? Irgendwann Also, ist er willkommen in gewesen. unserem kleinen Der ist wieder im Offroad-Paradies. Pöbel Du findest jeden hier. Modern, Mountain Climber und echte Sieger. Und ich so, Und ich wette, zu letzteren wirst du "Herr, gehören. Was machst du? Der Irre ist Tucker Morgan. Das kennst Aber du, jeder das nennt hab ich ihn auch schon Tuck. gehabt. Und ich so, ja, Er hält sich klar, für eine jetzt große weiss ich Nummer. mehr. Aber wir zeigen dem Baumknutscher mal, wie falsch er liegt. Ja, Mann, scheiß Er erkundet Baumknutscher. gerne die Gegend. Und Das der hat tun die drum meisten gemacht, hier. So nach 2 Jahren. Und das ist ihr Fehler. Ist gerade ein bisschen hure Die grob. sollten Und ich sich so, lieber aufs verdammte Rennen bist du am konzentrieren. Snoozen? Sag mal. Ihr Ich Fehler, sag ja. unsere Chance. Deine und meine. Deine meine? Okay. Und wie ich schon sagte, du kannst einfach in den Shop Ja, gehen mach und dir ja, das du. Auto holen, das da auf dich wartet. Snooze ist auch. Nennen wir es einfach mal eine Investition in deine Zukunft. Ja, chillig, Den danke. Rest davon, Wie, den musst du dir verdienen. Saufen? Ja, das ist mir klar gewesen. Ja, Ich schätze mal, ich komme nicht das geile Auto über, das ich jetzt gerade habe dürfen anschauen. Oh, aber das da hat auch cool ausgesehen. Das will ich auch irgendwann mal noch haben. So, also, erhalte dein Rallye-Fahrzeug. Ich komme doch das über. Ja, saugeil. Gut, ich bin zufrieden. Gib her, Bleibst diese jetzt eine meine. Du, das ist jetzt ein Honk. Oh, da hat's noch so einen Hambi. Fett geil. Oh, habe ich kommentiert, Wo ist er Kommentar jetzt von her? Kommentieren, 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 Kommentare, Kommentieren. Guten Tag, guten. Ja, gleichfalls, Bruder. Hi. Sich da einfach mal wird stillhalten. So. Und ihn einfriesen. Aha. Jetzt bring ich's denn noch her. Sehr gut. Ah, hat's ein paar coole Autos. So, jetzt. Oh. Motorrad. Ist so gut. Die haben Dinger im Boden. Sehr teuer Motorrad. Cool. Ah, die ist okay. Very nice. So cool, cool. I Peugeot. Ja. Gute Reaktion. Das war jetzt ganz eindeutig gewesen. Ja, kommentiert er schon wieder? Was wurde kommentiert? Später kannst du Rennen machen, wo du 600.000 bekommst. Oh, das ist dann angenehm. Ah, geil. Chillig. Wo kommen die alle zu diesem Boden raus? Das ist ja abartig. Die sind nice. Ah, jetzt habe ich gar nicht ausgewählt. Ich möngi. Finger schneller als der Kopf. Kommt mir bekannt vor. Welch aus diese, wo ist? Diese hier. Gibst du her. Diese mir. Diese eine meine. Okay. Q am Fahrzeug sammeln. Wie wär's, wenn du mit Rumfahren ein bisschen Kohle verdienst? Dieses Magazin will, dass wir Fotos für sie machen. Du siehst, was sie im Fotoalbum haben wollen. Es muss nicht sein, aber es wäre leicht verdientes Geld. Ja, nein, muss nicht sein, alles gut. Ah, nein, aber ich glaube, jetzt hat es bei mir erst freigeschaltet, dass ich mit den Fotos Geld verdienen kann. Okay, ja. That's stupid. Ja, ich Okay. vergessen. Ja, du, kann passieren. Okay, also, was wollen wir machen? Steht uns, glaube ich, langsam da alles so ein bisschen offen, ha? Ich würde sagen, machen wir da ein bisschen Offroad oder so. Ja, bin dabei. Easy. Wo? High-Speed Drifter. Du hast doch Oh, Dr. ja, nein, Edit Drifter ist. auch schon Weiss ich gehabt. nicht, das kann ich da noch nicht so Wo gut. die zwei Töchter einander das Zeug bringen. Unter dem grossen Baum. Das kann sein, ja. Die hat doch die Legende von der Vanessa. Ja, genau. Hast du schon mal den Namen gelesen? Der Legende nach ist sie an dieser Stelle nach Celestia aufgestiegen. Von wo So. aus sie nun als Göttin über Mondstadt Bei diesem wacht. Rennen fährst du ein Mercedes Aha. Pickup, X-Klasse. Genau wie Wenn die ich jetzt da Konkurrenz. reinfahre, Das dann heißt, kommst es du kommt die auf den Einladung Fahrer über, oder? an. Und das Geh sage ich, mal weil ich im weiß, Store go dass du der Beste da Celestia draußen suchen. bist. Im Store. Warte, ich Chillig. mach's grad schnell. Leihfahrzeug ausgewählt, oder? Ah, du hast gerade das mit dem Mercedes gemacht, cool. Weil dann, Voll. wenn du das Rennen machst, kommst du dann nachher rüber. Ah, chillig. Ah nein, ah. Das tönt fast gleich. Ich habe nur den anderen Volltilt. 3, Easy. Es gibt nämlich... 1. Es tönt aber fast gleich, warte mal. Schnell. Du musst Tuckers Zeit schlagen. Ich zähl drauf. Wohin? Santé. Check's Zum nicht. Checkpoint. Das ist eben Rallye, das musst du einfach zum Checkpoint. Aber Ach amigs so. der orangen Strecke nach. Aha, Durch, okay. durch alles. Oder die Bäume. Ah, verdammt, ich hang fest. Oh nein, schon wieder. Brauchen wir neu starten. Ah ja, kannst ja ein bisschen kurz die Strecke kennenlernen. Du bist erst gerade da vom Start. Also wie du willst, wir können schon. Du musst eigentlich drücken, glaube ich nicht. Obwohl ich könnte auch. Nein, ich kann nicht. Okay. Irgendwie. Ah, scheiß Bäume. Ich kann das dir schon wieder, das habe ich doch schon mal gehabt. Ja, und wo ist jetzt der nächste? Links rauf, rechts rauf. Ah, da. Andere links. Voll. Wer hat das Horn? Nee. Ja, ich wollte schauen, ob die Frontlichter funktionieren. Mit dem Horn. So nicht gedrückt. Ja, bei dem ist es so, sonst gehen die Lichter gar nicht an vorne. Ausser es wäre an. Ja, Wahnsinn. Lichthupe. Huplichti. Oder was? Ui, ui, da. Hey, hey, hey. Alter, die sind nix gut. Es würde nämlich noch passen her vom Game. Ja, dass es mit dem Genshin zusammen wird. Ich habe schon mal irgendetwas gesehen, aber ich habe es nicht. Ja, deine Ich Mutter. meine, es ist Celestia, aber das ist noch ein Ich weiß, was du drauf hast. Jedenfalls mehr als das. Ja, ich weiß. So, okay, gut. Können wir neu starten? Ich bin genervt, ich wollte jetzt neu starten. Ja, nein, ich bin vor dem Ziel gewesen. Ich kann nicht reinfahren. Nicht? 3, No. 2, Starten direkt neu diese Scheiße. 18 Minuten. Ich schreibe Dunkel. Oh. Nein, du sagst. Nein, verdammt! Gopfedammi! Nicht dein verfickten Ernst! Dami noch einmal. Ja, du sagst es. Nein, jetzt bleib nicht schon wieder hängen. Wo bist du? Keine Kiste. Nein, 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 das ist doch nicht. Alter, komm. Ich lasse es, Bro. Ich mach das ein anderes Mal. Schauen wir uns die anderen Rennen noch ein bisschen an. Sind wir ein bisschen genervt. Nein, weißt, ich würde das jetzt eigentlich die ganze Zeit wieder wollen neu starten, bis ich das endlich mal richtig anbringe, und auf das habe ich keinen Bock, das im Stream machen. Okay. Ja, macht Sinn, sonst wird's länger. Ja, aber das werden viele Rennen so sein. Ah, ja. Ja! Dein Action-Move gerade hat dir neue Follower eingebracht. Mit jedem weiteren kriegst du ab jetzt noch mehr Follower. Also hau rein! Ah, gemütlich. Braucht die Wegplanung. Oh. Hätte sieht aus, als könnte man noch drüber jumpen. Nie gefunden. Muss ja das Auto wechseln. Sonst kommst du selber für das Auto über, das du gerade hast. Also. Jo. Ja, ist gechillt da. Ich find's auch geil, dass die Map so groß ist, man. Voll. Und die ist riesig. Und eben, sobald ich dann mal wirklich ein bisschen im Spiel drin bin und so, und wir da ein paar coole Autos und sonstige Fahrzeuge haben, dann können wir es mal richtig geniessen und einfach nur mal go cruisen, man. Weißt du, was ich mir überlegt, ob das vielleicht die Stadt der oben, das ist selber Celestia ist? Das könnte eben auch sein, ja. Ja. Dass du, wenn es so weit ist, dann tatsächlich noch so durchkommst. Das nervt mich. Wäre cool, ja. Da pinkt was. Sehr gut. Voll, dann musst du dem nachfahren. Okay. Je stärker es piepst, umso näher kommst du. Das kann nämlich wie ein Kilometer zwei sein. Bei mir piepst das auch gerade. Oh, jetzt hat's aufgehört. Dann retour fahren. Ja. Jetzt pinkt's fester. Jetzt hat's wieder aufgehört, wieder zurück. Ah, dann hast du vielleicht den gleich wie ich, da oben. Das zeigt mir eben auch gerade irgendwas an. Ja was, jetzt ist wieder weg. Oh. Und da wieder runter. Ja. Eine Ashera-Katze kostet zwischen 20 und 100'000 Euro. Da. Da. Die hat doch eins erlacht. Hast du gefunden? Ja. Siehst es du auch noch? Oder nicht? Es pinkt fester. Ja, voll. Chillig. Okay, jetzt Wenn muss ich da Savannah- Auto wechseln. Hä? Voll für das, was du die Teile willst, oder? Drittteuerste Voll ist easy. Bengal. Fahrzeuge. Siehst du eben, die Kiste ist ja jetzt violett. Das heisst, du hast möglicherweise etwas Violettes drin, aber es ist nicht garantiert. Nein, bei mir ist sie grün. Ja, shit. An vierter Stelle schwanzlose Katze und an der fünften Stelle ist der Mädchen. Schwanzlose Katze, also eine weibliche, oder wie? Nein, effektiv eine ohne. Ah, Ohne langes Schwänzchen hast sie. zum Landen und zum Steuern. Live-Belohnungen gibt es überall Okay. und du kannst immer dein Radar benutzen, um sie aufzuspüren. Nicht Macht zum euch etwas bereit anderes für machen. ein neues Kapitel der Live Extreme Series. Jetzt verfügbar. Live hat angerufen. Sie wollen uns wieder haben. Weißt du noch, als wir Außenseiter Ach so, waren und mit auf der unsere Buddy. Chance Ja, cool. gewartet haben? Sieh uns Und vollkommen jetzt mal wissen, an. wie es funktioniert und man schon so lange kastriert ist. Genau. Ah, da kannst du nicht rein runter. Weißt du, wie geht da noch etwas? Chillig. Noch mehr Aktivitäten freigeschaltet. Ich mach das Tee machen. Tee. Ich habe ein Anemoculus gefunden. Baba! Ja, Ich ich mach habe mir dafür jetzt ein schnell anderes etwas Problem. Nacht. Was? Bei Ja, dann würde ich sagen, gehe ich da dann zuerst einmal noch ins Hauptquartier und dann können wir da mal weitermachen mit all dem Zeug. Ja? Ah, Dort oben ich drauf habe neue ist es. Disziplinen freigeschaltet. Ah, das heißt, ich muss da wieder die Schule go machen. Du Sozusagen. meinst in einem Bogen innen? Ihre Außerhalb Säule. Du hast kein gratis Fahrzeug mehr über für die neue Ihre Säule. Ah, okay. Okay. Nein, ich glaube, die das vier ersten Ding schon ist das bekommen. Ich bin ganz drin. hinten. Ich habe es jetzt gerade geholt. Du Wollte bist ich- drin? Mhm. Echt Kannst jetzt? von oben runterfliegen, oben rein. Okidoki. Und zwar, ich tue jetzt mal unten rauffoteln. So. Jetzt habe ich einen Vogel auf dem Arm. So, gut, also bin ich wieder da. Ein Vogel? Dann mal ab ins Hauptquartier. Ja. Betreten. Ich muss es näher anschauen. Ja, Bröstli. Hat dir das etwas helfen? Jetzt ist Nein. das so melodisch rübergekommen. Nein, du, alles gut, alles gut. So, ist er ja gut. Kann ich nochmal. Schon nicht jetzt. Nur klettern. Interessante Du, Helme komm ich da hat's auch noch raus? Aber ey, jetzt müsstest du doch das Miami Vice Rennen irgendwie freigeschaltet haben. Kann sein, muss nachher schauen. Das müsste oberhalb von dem Home Hängen sein. etwas auf. Gerade bei Miami. Okay. Miami Vice. Ja, ich muss nachher gerade schauen, aber man muss kurz warten. Kann gerade nicht da. Was Mandarinchen. Ich habe gedacht, die ist oben ab kaputt. Und wo kann ich die Dinger jetzt go abholen? Also, Eben, wenn du bei deinen Teilen bist, zum Ausrüsten, musst du irgendwie machen auf Lager. Okay. So. Mal einmal rein und dann. Ich tue dir jetzt noch einmal ein Foto schicken. Hä, nein. Die sind nicht. Nein, das So. Lager ist. Nein, das ist echt, wenn ich Teile wechsle. Von daher muss Oder hast du ich sie einfach wieder drin? reinfliegen, von oben rein. Sonst geht's nicht. Schnell anschauen. Hast du schon als neue Teile angezeigt, wo du hast wollen, etwas machen? Musst mir sagen, wenn du nein, sonst noch warte. irgendein Foto brauchst von der Umgebung, dass du weisst, welche Nein, sind. da anpassen. Aber ich glaube, Ja, das vielleicht ist bin ich auch schon die drin gewesen, aber ich wüsste jetzt nicht, dass ich irgendwo drin wäre. Moment. Nein, es zeigt mir Ich nichts habe gerade das Neues an. Hure durcheinander. Warte, komm gerade wieder. einzige. Ja. Kann man da irgendwas machen? Nein. Da hinten steht der Flüger. So, jetzt kann ich schnell Da vielleicht? gucken. Nein. Oh. Ah, hat's mir da wegen dem Flüger? Ja, okay. Da. Ich glaube, das ist die einzige Säule, die da den Felsen stützt. Ja, okay. Checke nicht. Die hat Kaffee gegeben. Du, sag mal, Büsi, was machst du da jetzt? Hallo, Sina, willst du besser gut einfach mal... Hallo? Hallo, Büsi? Hallo, Büsi? Hm. Wann haben die gespielt? Heute? What the hell? Bio Bern? Ja, ist Dienstag. Okay. Ah nein, Spiel verschoben auf den 1.11. Ja, auf den Nein, Sonntag. Hm? Sonntag. Ja, schätze ich jetzt mal. Ja, ist Sonntag. Ja, der zweite ist am Montag. Nur noch Geisterspiele. 27.10. 1945. Bei unser gegen Schottland. Nein, Fribourg-Gotteron. I. Oh, bäh. Ja, und genau, Freiburg hat Corona, weiss der Teufel nicht wie viel, gell? Ja, komm. Der mit alles ist schon stark genug. Tja, Mögen doch alles sie beißen. gehen dann wieder einmal beim Bauer auf dem Miststock, einmal drehen, dann ist wieder gut. Aber ja, genau. Vielleicht bei dem Container, den ich vorher gesehen habe. Der ist da hinten gewesen. Ich weiss nicht, wo er jetzt dort hinten sitzt. Alter Thurgau ist auch verschoben. Sehr lange Tour. Ja, Ah, der wenn du hockt. frei rumlaufst, meinst Du kannst Ja. einen Vogel. Mhm, ja. Ah, die Säule. Ja, aber die musst von oben musst du rein. Die kannst du gar nicht von unten erklimmen, oder? Ja, aber, ja, musst von Musst oben von rein. oben rein. Ja, eben. Nein, die habe ich noch nicht gemacht, aber ich weiss, dass es sie gibt. Dort ist es an einem Oculus drin. Ah ja, stimmt, gehört ja noch zur Mondstadt. Ja. Da bin ich jetzt gerade eins rausholen. Mondstadt. Es hat... Mondstadt. Mondstadt. Ja, das tönt auch Mondstadt. Wirklich. Ich kann mir Tja. Naja. Die Lache. Eindeutig. Boah, lade mal. Lade, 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 lade. Immer geht so lange diese. Das ist scheiße, ja. Du, hallo Büsi. Hallo Büsi. Soll ich euch auch noch so Vampirzähnchen dranhängen? Noch länger bis das ihr habt. Vampirbüsi. Fledermaus. Flügeli machen. Büsi. Und dann legst du sie Zuri an und dann hat sie sie nicht lange an. Ja, wenn es Zürich an tut, sie es verhutzen. Mhm. Tempel des Wolfes. Tempel des Falken. Du willst vielleicht dein Ärschli jetzt wegbewegen hier? Die anderen kennen so nicht. He? So. Arsch im Gesicht. Ja, jetzt liegt es mir einfach her, obwohl ich das jetzt eigentlich gar nicht will. Ja. Du hast es wollen, wenn es nicht will. Buh. Alter, jetzt immer noch am Laden, Gott verdammt, Mann. Ja, ich sehe die Säule. Ja. Mach was, tu was. Aber weißt du noch wo? Ja. Das ist, Wir haben ja schon manchmal gesehen, ja, dort ist eins und plötzlich ist es wieder weg gewesen. Da drinnen bin ich vorher eins geholt. Ich habe einfach gedacht, das Ständli muss da drinnen sein. Wie komme ich damit da rein? Dann habe ich hochgeschaut, so, dort oben ist kaputt, wir gehen mal hoch. Bin ich unten nicht hochgekommen, bin ich einen Felsen hoch. Bin ich so Boah, hochgekommen, Digga, lad doch. Dann haben wir gedacht, jawohl, eine Schiene nie mehr raus, oder wie? Dein Ernst? Alter. Was ist denn am Laden? Das Hauptquartier. Ja, es sieht aus, als müsste ich das Spiel beenden und wieder neu starten und das heißt, ich muss den Stream beenden, Leute. Da an dieser Stelle wieder mal danke Ubisoft, ihr sind doch gottverdammte Hurennoten-Söhne. So, also, in dem Fall, bis nachher. Ciao zusammen.